herzlich willkommen zum neuen Video. Heute ein ganz kurzes Update. Ich habe den 2500er Kundendienst vor kurzem machen lassen. Da wurden die Ventile gestellt, Variomatik wurde sauber gemacht, geprüft, der Riemen, alles Öl getauscht und die Filter. Es wurde alles durchgeführt und der Mechaniker hat gemeint gehabt, die Ventile sind gestellt, aber trotzdem ist an der Maschine ein Klappern oder ein Daggern am Motor und er weiß nicht, woher es kommt. Ich soll nochmal einen Termin ausmachen und dann muss er danach suchen. Wenn er es findet oder wenn er es nicht findet, dann läuft es über Garantie. Ist auf jeden Fall ein untypisches Geräusch. Jetzt habe ich im Mitte Oktober einen Termin. Danach kann ich euch mal sagen, also wie es weitergeht. Heute habe ich vor, die Schmiernibbel alle zu suchen, sauber zu machen und neu abzuschmieren. Da habe ich schon mal angefangen, zwei zu machen. Wie gesagt, schön sauber machen und dann neues Fett rein. Es sind einige Schmiernibbel, die mache ich heute. Und wegen den Klappern, es ist ärgerlich. Ich hoffe, dass es tatsächlich noch bloß ein blödes Ventil ist, was ein wenig ein Geräusch macht. Ihr könnt es mal in die Kommentare schreiben, was es sein könnte. Ich hänge am Ende des Videos mal noch einen Ausschnitt hin. Ich hoffe, dass man darauf hört, dass man das Klappern hört. Dann könnt ihr mal reinschreiben, was ihr so für Verdacht oder was ihr so davon haltet. Und ja, das war es dann eigentlich schon. Winterarbeit wollte ich jetzt eigentlich auch noch kurz ansprechen. Jetzt kommt ja langsam die dunkle Jahreszeit. Da wird die Verkleidung runtergebaut und der Rahmen wird sauber gemacht und wird wieder neu eingesprüht mit Schutzwachs, dass da nichts rosten tut. Und dann sollte dann das Ganze fein sein. Heute auch noch nach dem Abschmieren werde ich dann auch nochmal die Manschetten alle prüfen, ob die Spurstangenköpfe, die Manschetten Risse haben, die Antriebswellenmanschetten, die bei der vorderen Kardanwelle zum vorderen Getriebe, die Manschetten werden geprüft und dann ist ja schon mal für heute Schluss. Wie gesagt, schreibt mir es in die Kommentare, was ihr dann davon haltet. Daumen hoch, Abo nicht vergessen, Like, würde mich sehr darüber freuen. Bis dahin, wir sehen uns beim nächsten Video. Ciao! So Leute, beim Abschmieren ist mir tatsächlich noch was passiert. Der Schmiernibbel ist mir kaputt gegangen. Da hat mir die Kugel rausgehauen und da drin ist eine Feder. Die Feder habe ich noch. Kugel ist weg, aber egal. Sobald das Zeug mal rausgeflogen ist, ist mit dem Schmiernibbel vorbei. Ich muss mir welche bestellen. Schaut aus, als wären es M6er Gewindegang. Und die richtige Gewindelänge brauche ich noch. Muss ich mal gucken. Das muss ich mal noch rausmessen. Dass ich da die richtigen erwische. Und ich zeige euch mal, wo das jetzt passiert ist. Ja, ich hoffe, man sieht es. Schaut. Da, wo das ganze Fett dran hängt, das habe ich schon ein wenig weggewischt. Ja, da drin war er. Oh ja, jetzt ist er kaputt. Ich werde den alten wieder reindrehen und werde ein wenig Schutzkappe drüber machen, bis der alte da ist. Oder nee, ich lasse ihn gleich heraus. Ich fahre jetzt momentan nicht rum und dann mache ich gleich den neuen rein und schaue, warum da kein Fett reinging. Es war nämlich total unter Druck gestanden. Ging gar nicht mehr. Gut, ja, ist so, kaputt. Neues Teil muss her. Gut, wir sehen uns. Ich wünsche euch was. Ciao.